Und vielleicht sollt ich bei Gelegenheit mal wieder eine Pause mache, gell? Jetzt haben wir schon einige Zeit aufgenommen in der zweiten Staffel. Und hätten genug Material zum Rendern. Und da muss ich mir nebenher, offline, was ausdenken, was ich da draußen mach, gell? In dem Gebiet da, da hab ich einen Haufen Platz. Aber ich glaub, ich fang erst einmal klar an, gell? Irgendwie da vorne oder da. Oder sogar vielleicht hinterm Haus. Da können wir einiges machen. Da hinten wird vielleicht eine Terrasse ideal. Oder wir bauen unser Haus aus bei Gelegenheit. Falls uns irgendwas zu klar wird. Machen wir das vielleicht am Schluss aus. Kann ja sein, dass die Hütte noch ausgebaut werden muss. Wir könnten uns aber genauso gut da vorne Terrassen herbauen. Oder vielleicht da her. Muss ich mal schauen. Bissel rumprobieren. Kommissionieren. Haben wir sowas? In einem Lager. Was denn für ein Lager? Lagerhaus. Partner werden. Das Bericht erstatten. Machen wir gleich. Ins Ausland reisen. Im Moment noch nicht. Gewachst werden. Tätowieren lassen. Das machen wir, ha? Wollt ma schon lang machen. Und das können wir bei Gelegenheit noch aufkaufen, gell? Den Supermarkt. Dann werden wir der Besitzer. An- und Vertausch besuchen. Was gibt's da? Kann der mal machen, gell? Mal schauen, was das ist. Wer denn da ist, ist schön. Tamara Donner war das, das ist die Blair Wainwright, kenn ich schon. Okay, 500. Und jetzt gehen wir in den Wellness Center. So. Okay, pass auf. Oh Gott, schön, er hat tatsächlich zugenommen. Um Gottes Willen. Der war mal so gut gebaut, gell, der Mikey? Aber er kriegt trotzdem einen Körperschmuck. Und zwar haben wir da Rücken, Arm, auf der Brust oder am Knöchel. Aber am Knöchel haben meistens grad die Damen, gell? Ein Tattoo. Wie wär's denn am Arm, ha? Handgelenk, Unterarm. Fangen wir da. Am Unterarm, da kriegt er. So viel haben wir gar nicht, gell, muss ich sagen. Fangen wir mal mit dem an, ha? Ach so, sogar farbig, schön. Geil. Kann man denn das Ding vergrößern? Profi-Modus. Größe. Da schau her. Geil. Aber so richtig knallig, oder? Dass man's auch sieht. Sieht das? Und auf der rechten Seite auch noch was. Weil wir grad da sind. Und da kriegt er, wie schaut denn das aus? Passt nicht, ha, am Arm. Weiß nicht. So was vielleicht. Pass auf, wir sind grad da. Ich hau noch voll. Schulter. Bizeps, das ist weit oben. Da machen ma ebenfalls so, oder? Wobei. Wobei, pass auf. Scheiße, wie krieg ich das weggert? Jetzt. Auf der Schulter. Und zwar hau ich den annern Schädel drauf. Den da. Und das machen ma so. Jetzt hätt ich den eigentlich noch e bissel kräftiger machen können, gell? Scheiß drauf. Nicht so tragisch. Und auf der rechten Seite, na, auf der linken. Brauch ich auch noch was. Da kriegt er. Gut, manche Motive sind e bissel fragwürdig. Der ist doch schön. Ebenfalls in groß, jawohl. Passt soweit. Sieht ma was schon, gell? Alltag, pass auf, was hat denn der alles? Alltag 4, was ist das? Mikey, wo bist du hingekommen? Macht er nicht. Okay, wer ist denn das da schön? Das ist. Moment, das hängt. Geil, was ist denn das da? Wo ist denn jetzt die hingekommen? Weg ist. Der Detlef Landgraab. Kommissionsprofi. Da schau her. Schau dir diesen muskelbepackten Kerl an. Ein He-Man. Okay, wie schaut denn aus, Mikey? Bist du da? Geh mir rein da. Das ist. Kumpel, bleib stehen. Der Sekimoto. Schau mal hier, wie fett der geworden ist. Alter. Der Mikey. Mit Spiegel spielen, warum denn? Ja, was kann denn der da drin machen, ha? Objekt kaufen. Was hat denn der? Schauen wir mal, was hat der im Angebot? Ein Aufziehtentakel. Ein Smaragd. Der hat scheinbar lauter so Krusch, ha? Das teuerste, was er hat, ist Räucherwerkhalter. Eine Gitarre. Aufsammler. Kommissionieren, ich hab ja nix. Das, glaub ich, kann ich erst mache, wenn ich wieder mal irgendwelchen Krempel gefunden hab. In China oder so. Es geht einfach hinter die Ladentheken schön. Star-Level aufsteigen, ich bin Level 3 immer noch. Ich steig nicht auf, gell? Bis Level 3 bin ich locker gekommen, aber weiter komm ich nimmer. Ich schau mich um. Und er treibt wieder Mordskrach. Könnt aber genauso gut aufs Klo gehen. Oh, baby. Draußen haben wir nix, gell? Nix los. Ja, pass auf. Was treibt denn die Jenny? Gärtnern. Wir haben, ja, gut. Wir könnten natürlich wieder einen Garten pflanzen. Aber das heißt, es muss wieder einer ständig aussehen. Darauf hab ich im Moment keinen Bock. Ah, ni Borgo, Bass! Und sie müssen ein neuer Roman beginnen. Und zwar schreiben wir diesmal einen Krimi. Und den muss ich unbedingt trainieren lassen, gell, Mikey? Der ist unglaublich dick geworden. Der frisst aber andauernd, gell? Moment, Telefon. Und dann darf der trainieren, pass auf. Und zwar extrem trainieren. Die Schmutzschlacht. Erstatte fortwährend Bericht. Bericht erstatten beim Rock'n'Roll Detective. Geil. Gretel, was gibt's da? Schön. Die zerkratzt mir meinen Stuhl. Hör auf damit. Sonst fliegst du raus. Was kommt, schön, was sie treibt. Sie macht dann Butler Komplimente. Baby. Gehst du mir fremd? Ja, hat denn die keine Beschäftigung, ha? Post nehmen. Was denn für eine Post? Das wird wahrscheinlich der Roman sein, ha? Von der Carla. Der Bavarian Vampire. Er haut wie ein Verrückter am Klo umeinander. Das Bier, was 41 wert. Hat mir gefallen. Telefon, wo? Bei der Carla. Geil. Aber geht im Moment nicht. Die ist beschäftigt. Und er trainiert. Er muss sein. Oh, Gottes Willen. Ja, ja, keine Panik, um Gottes Willen. Er reißt mir das Bett kaputt. Er läuft amok. Carla, komm schon. Hubertus, beherrsch dich. Und ich muss die Windel wechseln, scheiße. Verbesserungswürdig. Wir sollen ein Buch schreiben, das pro Woche 100 Simoleons einbringt. Was, um meine Beziehung zu Milton Seasse zu verbessern. Was? Schauen wir mal. Wir sollten vielleicht einmal bei Gelegenheit einen Partner suchen, ha? War das nix? Die kann durchaus mal ein bissel Romanze gebrauchen, tät ich sagen. Level 7. Nächstes Telefon. Kurz Zeit, bin beim Hämmern. Oh, der is schon wieder schlanker geworden, schön, geil. Wird schon wieder. Jetzt is der schon wieder im Bett drin. Ich glaub, ich hab den außer da. Ah ja, der Butler is ja da. Immerhin. Ja, tu wieder rein, du Trottel. Aber ich tät jetzt sagen, wir machen noch eine kleine Pause, ha? Jetzt langt's eigentlich. Also an der Stelle machen wir Pause und beim nächsten Mal geht's genau da weiter und werden ein bissel am Grundstück rumbasteln. Bis dann und Servus.